Und wir erreichten des Gottes herrliche Insel. Wo die Herden des hochhinwandelnden Helios weiden. Derer waren viele treffliche Schaf und viel breitstirniges Hornvieh. Und mit trauriger Seele sprach ich zu meinen Gefährten. Höret meine Worte, ihr teuren Genossen, dem Unglück. Dass ich euch sage, was mir Kirke aufs Strengste befohlen. Ja, die Insel zu meiden der menschenerfreunden Sonne. Denn dort würden wir uns den schrecklichsten Jammer bereiten. Auf den Geliebtesten lenkt das Schiff bei der Insel vorüber. Aber meine Gefährten waren allesamt bis zum Äußersten entkräftet. Und überredeten mich, nach Tagen und Nächten der Entbehrungen ans Land zu steigen. So landeten wir in der Bucht mit dem stark gezimmerten Schiffe nahe bei süßem Wasser. Und meine Gefährten entstiegen alle dem Schiff und bereiteten schnell am Ufer die Mahlzeit. Siehe, da sendete Zeus, der Wolkenversammler, der Winzbraut, fürchterlich zuckernden Sturm, verhüllt in dicke Gewölke, Meer und Erde zugleich. Und dem düsteren Himmel entsank Nacht. Als nun die dämmernde Frühe mit Rosenfingern erwachte, zogen wir unser Schiff in die felsenbeschattete Grotte, welche die schönen Reigen und Sitze der Nymphen verbirget. Jetzt so rief ich die Freunde zur Ratsversammlung und sagte, Freunde, wir haben ja noch im Schiffe zu essen und trinken. Darum schonet die Rinder, dass uns kein Böses begegne. Diese Rinder und Schafe sind jenes furchtbaren Gottes Helios, Eigentum, der alles sieht und hört. Aber der Süd durchstürmte den ganzen Monat und niemals hub sich ein anderer Wind als der Ost- und der herrschende Südwind. Doch solange es an Speis und rotem Weine nicht fehlte, schoneten jene der Rinder ihr süßes Leben zu retten. Und da endlich im Schiffe der ganze Vorrat verzehrt war, streiften sie alle aus Not, vom nagenden Hunger gefoltert durch die Insel umher, mit kromer Angel sich Fische oder Vögel zu fangen, was ihren Händen nur vorkam. Jetzt so ging ich allein durch die Insel, um einsam die Götter anzuflehen, ob einer den Weg mir zeige zur Heimkehr. Diese aber deckten mir sanft die Augen zu mit süßem Schlummer. Währenddessen aber trieben die unseligen Gefährten dem Hunger nachgebend die Besten der Sonnenrinder zum Opfer. Meinen Augen entfloh nunmehr der liebliche Schlummer und ich ging zu dem rüstigen Schiffe am Ufer des Meeres, aber sobald ich mich nahte dem gleichgeruderten Schiffe, kam mir der süße Duft des Opferrauchs entgegen. Da erschrak ich und rief wehklagend den ewigen Göttern, Vater Zeus und ihr anderen, unsterbliche, selige Götter, Ach, ihr habt mir zum Fluche den grausamen Schlummer gesendet, das die Gefährten in des entsetzlichen Frevel verübten. Schnell stieg die Botschaft zu Helios leuchtendem Sitze empor, dass jene die Rinder getötet. Diese entbrannte vor Zorn und sprach zu den ewigen Göttern, Vater Zeus und ihr anderen, unsterbliche, selige Götter. Brecht mich an den Gefährten Odysseus, welche mir übermütig die Rinder getötet, die Freude meiner Tage, so oft ich den sternigten Himmel hinanstieg oder wieder hinab vom Himmel zur Erde mich wandte. Büßen die Fräfler mir nicht vollgültige Buße des Raubes, steig ich hinab in Eidesreich und leuchte den Toten. Ihm antwortete darauf der Wolkenversammler Kronion, Helios, leuchte forthin den unsterblichen Göttern des Himmels und den sterblichen Menschen auf lebensschenkender Erde. Bald will ich jenen das rüstige Schiff mit dem flammenden Donner mitten im Dunkelnmeer in kleine Trümmer zerschmettern. … … Musik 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 Musik